zwischen Heidelberg, Darmstadt und Würzburg erhebt sich ein Land, dessen sanfte Hügel sind weit über ihre Grenzen bekannt. Ein deutsches Mittelgebirge, dort lebt eine Hochkultur, ganz ohne Autobahnen, harmonisch mit der Natur. Du Zecken bis Eldorado, du Streuobstwiesenparadies, o Odenwald, du bist ein mittleres Gebirge. Ein kleiner Flecken nur im Weltatlas von Dirke. Doch verdienst du Anerkennung und Beachtung wegen Ackerbau, Viehzucht und der Worschzucht nach der Schlachtung. Meine Eltern sind Geschwister, leben von Feldarbeit und Vieh. Und war ich auch einst Dorftrottel, egal wie du mir Sodomie. Meine langärmlichen Unterhosen sind rot-schwarz kariert. Und am Sonntag, wenn die Städter zu uns kommen, wird so auf der Straße marschiert. Bei uns waren die alten Kelten und bis heut wird hier gekeltert. O Odenwald, im Guinness-Buch der Weltrekorde steht kein Gipfel und nicht einer deiner Orte. Doch stehst du für mich an allererster Stelle wegen der herrlichen Landschaft und dem Schnaps der Mirabelle. Unsere Weinreben sind 8 Meter hoch und jeder liebt das Gebräu. Und unsere Heilbäder werden gefüllt mit eben diesem Äppelwoi. O Odenwald, ich liebe deine sanften Hügel. Im steilen Hochgebirge wird mir eher übel. Das flache Land finde ich ausgesprochen öde. Und mich an einen Meeresstrand zu legen, finde ich ziemlich blöde. O Odenwald, dass man hier keinen Zivildienst macht, ist doch klar. Macht man ein unfreiwilliges ökologisches Jahr? Sind auch noch nicht all deine Ortschaften entdeckt? So bist du trotzdem für Anneliese, Burkhard, Camilla, Dorothea, Eberhard, Fritz, Gottfried, Hedwig, Irmgard, Jakob, Grimhild, Leonard, Margarete, Norbert, Ottilie, Paul, Quintinius, Roswitha, Sigmund, Theodor, Ulrich, Valentin, Waldemar, Xaver, Yvonne, Zacharias und für mich perfekt.